Der Indexbranchenführer MSCI bietet aktuell mehr als 1500 nachhaltige Indizes an. Und in Deutschland werden insgesamt fast 500 nachhaltige Aktienindizes für die ETFs verwendet. Und wie wir in anderen Videos zu nachhaltigen Indizes bereits gezeigt haben, basieren nachhaltige Indizes in der Regel auf einem sogenannten Elternindex, der dann durch bestimmte Regeln und Kriterien der Indexanbieter erst zum nachhaltigen Index werden. In diesem Video wollen wir uns auf den Elternindex der nachhaltigen Variante fokussieren und haben uns dazu die derzeit größten nachhaltigen Aktien-ETFs angesehen und die darauf basierenden Elternindizes herausgestellt. Die 6 davon meistgenutzten Aktienindizes stellen wir euch in diesem Video etwas detaillierter vor. Also beispielsweise, welche Länder und Branchen abgedeckt werden, wie die Wertentwicklung ermittelt wird und auch, wie groß die Auswahl an nachhaltigen ETFs dazu ist. Viel Spaß mit dem Video! Mit knapp 50 angebotenen nachhaltigen ETFs ist der MSCI World auch bei der nachhaltigen Variante einer der beliebtesten Elternindizes. Erstmals aufgelegt im Jahr 1986 ist er wohl auch einer der bekanntesten Aktienindizes. Er ist so konzipiert, dass die Wertentwicklung von börsennotierten Large- und Mid-Cap-Unternehmen aus 23 von MSCI festgelegten Industrieländern abgedeckt werden. Large- und Mid-Cap-Unternehmen werden häufig vereinfacht als Unternehmen mit hoher oder mittlerer Marktkapitalisierung beschrieben. Aber was genau bedeutet hohe und mittlere in diesem Kontext? Bei MSCI erfolgt die Klassifizierung relativ zur gesamten freien Marktkapitalisierung eines bestimmten Marktes. Für den MSCI World beispielsweise können Large- und Mid-Cap-Unternehmen vereinfacht folgendermaßen ermittelt werden. Die Basis bilden die 23 von MSCI definierten Industrieländer und die an der Börse gelisteten Unternehmen. Diese werden dann absteigend nach gesamter Marktkapitalisierung sortiert und gewichtet nach der freien kumulierten Marktkapitalisierung. Large- und Mid-Cap-Unternehmen sind dann die, die sich innerhalb einer kumulierten Marktabdeckung von rund 85% befinden. Beim MSCI World werden derzeit mehr als 1500 Titel aus den genannten 23 Ländern abgedeckt. Und das wiederum entspricht dann den erwähnten 85% der freien Marktkapitalisierung aus diesen Ländern. Die Gewichtung der Titel im Index, also wie viele Aktien eines Unternehmens im Index sind, erfolgt vereinfacht nach der Regel, je höher ein Unternehmen an der Börse bewertet ist, desto höher ist der Anteil im Index. Und deshalb werden aktuell im MSCI World fast 70% der Marktkapitalisierung durch US-amerikanische Unternehmen abgedeckt. Die Verteilung auf Sektoren bzw. Branchen hingegen ist deutlich gleich verteilter. Auch wenn die 3 Sektoren IT, Gesundheitswesen und Finanzen aktuell knapp 50% der gesamten Marktkapitalisierung im MSCI World ausmachen. Auf Basis des MSCI World gibt es aktuell fast 50 nachhaltige ETFs, die wiederum auf rund 20 verschiedenen nachhaltigen Indexvarianten basieren. Dazu zählt dann beispielsweise auch der MSCI World SRI und auch andere bekannte ESG-Varianten davon. Ein ähnlich breit gestreuter Index, zumindest hinsichtlich der Verteilung auf verschiedene Länder und demnach auch Sektoren, ist der MSCI Emerging Markets Index, in ETF-Bezeichnung häufig auch mit dem Akronym EM abgekürzt, der seit 1988 verfügbar ist und damals noch knapp 10 Länder abdeckte. Heute dagegen sind es 24 von MSCI definierte Schwellenländer und rund 1300 Large- und Mid-Cap-Unternehmen, deren Wertentwicklung verfolgt wird. Ob ein Land als Industrie- oder Schwellenland klassifiziert wird, definiert MSCI anhand von 3 Kriterien, welche alle gleichermaßen erfüllt sein müssen, um beispielsweise als Industrieland eingeordnet zu werden. Zum einen wird die Wirtschaftsleistung berücksichtigt. Für Industrieländer gilt beispielsweise Folgendes: Das Bruttonationaleinkommen pro Kopf muss für 3 aufeinanderfolgende Jahre 25% höher sein als das der Weltbankdefinition für Länder mit hohem Einkommen. Zum anderen werden bestimmte Anforderungen an die Größe und Liquidität eines Marktes bzw. Land gestellt. Dazu zählt beispielsweise, dass in einem Industrieland mindestens 5 Unternehmen Anforderungen zur Unternehmensgröße nach gesamter Marktkapitalisierung erfüllen müssen. Und zuletzt gibt es noch 4 qualitative Anforderungen an sogenannte Marktzugangskriterien. Jeweils im Juni eines Jahres publiziert MSCI die potenziellen Änderungen zur Marktklassifizierung. Aber auch unterjährig können Ad-Hoc-Veränderungen stattfinden, wenn es beispielsweise die jeweilige Marktsituation erfordert. Hinsichtlich der regionalen Verteilung der Marktkapitalisierung im MSCI Emerging Markets Index entfällt fast ein Drittel auf China und mehr als 10% jeweils auf Taiwan, Indien und Südkorea. Die Verteilung nach Sektoren ist ähnlich verteilt wie im MSCI World, mit großem Fokus auf IT und Finanzen.
Das Gesundheitswesen ist im Vergleich zum MSCI World mit nur fast 5% der gesamten Marktkapitalisierung vertreten. Bezüglich der angebotenen nachhaltigen ETFs stehen uns aktuell rund 30 nachhaltige ETFs mit dem MSCI Emerging Markets Index als Elternindex zur Verfügung, die wiederum auf knapp 10 unterschiedlichen Indexvarianten basieren. Etwas mehr nachhaltige ETFs gibt es auf Basis des Elternindex MSCI Europe. Aktuell sind es rund 40. Und wie der Name wahrscheinlich bereits impliziert, ist der MSCI Europe ein europäischer Aktienindex, der aktuell die Entwicklung von 15 europäischen Industrieländern abdeckt. Und mit mehr als 400 Titeln im Index deckt der MSCI Europe ebenfalls knapp 85% der Marktkapitalisierung aus Large- und Mid-Cap-Unternehmen dieser 15 Länder ab. Den größten Teil der Marktkapitalisierung wird durch Unternehmen aus dem Vereinigten Königreich abgedeckt, mit fast einem Viertel. Und auch rund 15% entfallen auf Frankreich und die Schweiz, sowie mehr als 10% noch auf Deutschland. Die Verteilung nach Branchen in Europa ist im Vergleich zum MSCI World und Emerging Markets Index stark auf das Gesundheitswesen, Finanzen und Konsumgüter konzentriert. Das Gesundheitswesen beispielsweise wird vor allem durch Unternehmen wie Roche, AstraZeneca und Novartis getrieben, die zusammen fast 10% der gesamten Marktkapitalisierung im Index ausmachen. Aktuell gibt es auf Basis des MSCI Europe rund 40 nachhaltige ETFs, die wiederum auf mehr als 20 verschiedenen nachhaltigen Indizes basieren. Der größte nachhaltige und in Deutschland angebotene ETF ist der iShares MSCI Europe SRI ETF, der wiederum den Nachhaltigkeitsansatz des SRI Select Reduced Fossil Fuel Index verfolgt. Und mit mehr als 3 Milliarden Euro Fondsvolumen gehört er auch zu einem der 10 größten nachhaltigen ETFs überhaupt. Ebenfalls rund 40 nachhaltige ETFs basieren auf dem MSCI USA Elternindex. Mit aktuell mehr als 600 Positionen im Index werden rund 85% der Marktkapitalisierung aus Large- und Mid-Cap-Unternehmen des US-amerikanischen Marktes abgedeckt. Die Sektorverteilung ist sehr ähnlich zum MSCI World, da die USA, wie erwähnt, fast 70% der Marktkapitalisierung im MSCI World Index ausmachen. Also ein starker Fokus auf IT, das Gesundheitswesen und Finanzen. Beispielsweise machen aktuell rund 10% der Marktkapitalisierung Apple und Microsoft allein aus. Und deutlich weniger, aber immer noch unter den größten nachhaltigen ETFs vertreten, ist der MSCI Japan Index. Aktuell sind rund 250 Titel im Index und repräsentieren damit ebenfalls fast 85% der gesamten Marktkapitalisierung aus Japan. Wie bei den anderen erwähnten MSCI-Indizes besteht dieser auch aus Unternehmen mit hoher und mittlerer Marktkapitalisierung. Die Verteilung auf Branchen jedoch ist in Japan besonders auf Industrie, Konsumgüter und IT konzentriert. Die meisten großen nachhaltigen ETFs basieren auf einem der vorgestellten MSCI-Elternindizes. S&P Global, der Anbieter des bekannten S&P 500, bietet ebenfalls eine nachhaltige Variante an, die aktuell durch rund 15 nachhaltige ETFs abgebildet werden. Der S&P 500 ist ein wichtiger Index für den US-amerikanischen Markt und dient ähnlich zum DAX in Deutschland als Stimmungsbarometer der Börse für den US-Markt. Er deckt die 500 größten an der Börse gelisteten US-Unternehmen nach Marktkapitalisierung ab. Und im Gegensatz zur MSCIs Methode wird die Anzahl der Unternehmen nicht relativ zur gesamten Marktkapitalisierung ausgewählt, sondern ähnlich zum DAX eine bestimmte Anzahl festgelegt. Die Verteilung der Marktkapitalisierung ist wiederum sehr ähnlich zum MSCI USA Elternindex, auch wenn die Anzahl der Unternehmen leicht abweicht. Da die Gewichtung der Unternehmen jedoch wie bei MSCI nach der Marktkapitalisierung auf Basis des Streubesitzes erfolgt, und deshalb machen ebenfalls fast 30% IT und noch rund 15% des Gesundheitswesens aus. Das nachhaltige Angebot auf die größten S&P 500 ETFs wird derzeit entweder mit dem Zusatz ESG oder ESG Elite geführt. Vereinfacht ausgedrückt ist der S&P ESG Index am ehesten mit der ESG Screens Serie von MSCI zu vergleichen und die ESG Elite Serie am ehesten mit der SRI Serie von MSCI. Aber unabhängig welcher Nachhaltigkeitsansatz zum individuellen Anspruch passt, die von MSCI angebotenen bekannten Ansätze wie SRI, ESG Enhanced, Screened oder Leaders gibt es für alle gezeigten MSCI-Aktienindizes. Und in der Regel gibt es dazu auch jeweils ein oder sogar mehrere ETFs. Zusammengefasst ist es für Anleger mit Fokus auf nachhaltige ETFs ebenfalls wichtig zu verstehen, welches Anlageziel die Elternindizes verfolgen, vor allem bezüglich der Länder- und Branchenkonzentrierung. Denn in der Regel verändern die jeweiligen Nachhaltigkeitsansätze nur gering die Länder- bzw. Sektorverteilung vom Elternindex und damit auch die vom nachhaltigen ETF. Weitere Informationen zu den Inhalten aus diesem Video haben wir in einem Artikel zusammengefasst. Den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Alles Gute für eure privaten Finanzen. Vielen Dank und bis zum nächsten Video.